Salü, salü, bonjour, bonjour. Ich hoffe, euch allen da aussen geht's gut. Heute gehen wir von dieser Musik Ja, la, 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 entdeckt, wo der Chor mir hat versteckt. Zu dieser Musik. Ja, das ist. Alter, bei so Wetter an einem Festival, das ist doch kein Meter normal. Hast du gesehen? Also, schau mal hier raus, schau mal, Alter, wo wir herkommen. Bro! Sagen wir sind ready für Sunrise Festival. Die Frage ist nur, ob Sunrise Festival ready ist für uns. Alter, was läuft hier? Bro, jemand muss eben am Boden pennen, darum haben wir noch eine Matratze mitgenommen. Wir haben ein Hotel für zwei Leute gebucht, aber eigentlich das dritte ist. Ja, schwierig. Oh no. Oh no. Super. Bravo. Nee. Ja, Alter, was macht ihr? Ach nee. Ich hab gemerkt, das Zeug ist runtergefallen, weißt du, ohne dass das Wasser ist kaputt gegangen. Safe, Alter. Ja. Bin da nicht so für. Wir sind nicht so. Als ob gestanden wäre, dass man pro Blumentopf 50 Franken bezahlen muss. Ist das... Ja, es war ja sie, gewesen, Alter, das ist alles da. Nee, lass mal. Tornado, Tornado. Nur noch Business. Oh! Oh! Das, Alter. Nüchtern, ich bin nüchtern, Bro. Bist du auch nüchtern? No Dutch. No Dutch. No Deutsch. No Deutsch? Oh. Ah, José, oh! I don't speak croissant. Weekend. Ah, ey, voll. Ich bin im Training so. Schauen, was hier so abläuft. Wir sind jetzt gerade frisch reingekommen. Erster Eindruck, wichtig. Eskimo ist auch hier. Hoi! Wir haben es viel zu warm angelegt, es ist echt alles geheizt drin. Also alle, die den Kanal jetzt noch nicht abonniert haben, dringend abonnieren. Wirklich dringend, Alter. Wirklich. Extrem dringendst. Müssen wir abonnieren. Das ist ein ganz klarer Fall. Es läuft sonst noch so, ja. Komm mal zu dem da vor, der hat eigentlich kein Interesse. Zu dem müssen. Oh! Das ist David Glades! Oh! David Glades, Alter! David Glades! 30.000! Mischa! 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 Das ist aber komplett! Samuel! Come on, dance with me, move your body, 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 your legs a beat. Ich brauche nur eine fucking Ladestation. Hier! Mach ein Coaching, mach ein Webinar, mach ein Coaching. Oh, ja. Ah, Gianni, du hast... Ah, okay. Hey, hast du dich auch schon mal gefragt, warum ein Bündner Pilot immer das hier dabei hat? Wieso? Wieso? Hä? Das er? Kalanda. Oh. Schau, der schafft, den finde ich nicht schlecht. Bei dem halt kannst du auftun. Okay, Bro. Also hier? Ja. Oder ein guter Camper nimmt auch in ein Hotel seinen Gaskocher mit. Oh. Alter, der richtige Mann hat immer einen Gaskocher im Hosensack. Wow, das sieht hure fein aus. Mmm! Aber Bro! Gourmet, weisst du? 1 zu 10, du holst den wirklich jemanden, der hier unten durchläuft, auf den Ring. Oder echt nebendran. Ja. Ja. Ich probiere zu brechen. Klar, Fall. Also, 3, 2, 2, 1, 7. Er sagt 7, Alter. Das ist halt wirklich kein Fake, das ist wirklich real. Das ist wirklich, einfach real. Das ist wirklich Die Frage real ist, ob die shit. Siechen noch wieder raufschiessen können. First try. Oh! Yes! Ah, ciao zusammen. Die Pizza essen dir eh nicht mehr, oder? Die Pizza essen dir ja auch eh nicht mehr, oder? Ich hab mir gerade erst geholt. Aha, ach so. Ah. Okay, hey, gute. Nein, schon verdammt. Das ist es.